Hallihallo und herzlich willkommen im Kompetenzzentrum der Kinologie mit Boris vom Wildenburger Land und meiner Wenigkeit Ueli Batschi. Herzlich willkommen zu diesem Lernvideo. Hier gilt es, Jagdhunderassen kennenzulernen oder aufzufrischen. Und zwar haben wir alles wie ein Kartenspiel gemischt. Es kommen Hunde mehrfach vor, in verschiedenen Haarvariationen oder Farbvariationen. Wie gesagt, es ist ein Lernvideo. Es gibt Hunde, die sind ganz einfach zu unterscheiden. Und es gibt Hunde, die sind unglaublich schwierig herauszufinden, was für eine Rasse das überhaupt ist. Lasst euch überraschen. Wenn ihr das System begreifen wollt, wie das mit den Gruppen der FCI-Nomenklatur oder wie das mit den verschiedenen Rassen funktioniert, dann verlinken wir euch hier unten das Video, das wir schon gemacht haben über Jagdhunderassen. Ihr könnt, wenn ihr auf die Playlist geht, das zeigen wir auch, wie die verschiedenen Lernvideos über das Jagdhundewesen euch schön der Reihe nach anschauen. Und jetzt gilt es, los und raten oder eben wissen. Viel, viel Spass. Tschüssi. Deutscher Jagdterrier, kürzelt DJT. Auf diesem Bild ein brauner, rauhaariger Hund bzw. Hündin. Ursprungsland Deutschland. Gruppe 3 der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Dackel, Deckel, Deckel, Dachshunde. Ursprungsland Deutschland. Gruppe 4, Dachshunde, gehört in Klammern zu den Erdhunden. Westsibirischer Laika, Gruppe 5, Sektion 2, Nordische Jagdhunde. Berner Laufhund, Ursprungsland Schweiz. Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Weimeraner Kurzhaar, Kürzel W, Ursprungsland Deutschland, gehört zu der Gruppe 7, Vorstehunde. Springer Spaniel, Ursprungsland Grosbritannien. Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Deutsch, Kurzhaar, Kürzel D, K, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Foksterrier, Blatthaarig, Ursprungsland Grosbritannien. Gruppe 3, der Terriere, in Klammern gehört zu den Erdhunden. Deutsche Bracke, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grosbritannien. Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Kleiner Münsterländer, Kürzel K, L, M, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Parson, Rössl Terriere, Ursprungsland Grosbritannien. Gruppe 3, der Terriere, in Klammern gehört zu den Erdhunden. Drei slowakische Rauberte, Kürzel SHS, Ursprungsland Slowakei, Gruppe 7, Vorstehunde. Dackel, Teckel, Dachshunde. In diesem Fall handelt es sich um Rauhaarige. Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, Dachshunde. In Klammern gehört zu den Erdhunden. Deutsch, Drahthaar, Kürzel Dede, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Flat-coated Retriever, Ursprungsland Grosbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde, hier sieht man ein Welpe. Englisch Cocker Spaniel. Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, der Stöberhunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Spinone Italiano, Ursprungsland Italien, Gruppe 7, der Vorstehunde. Grifo Cordhals, Gruppe 7, Vorstehunde. Nova Scotia Duck Tolling Retriever, kurz, genannt Toller. Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Pointer, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 7, Vorstehunde. Prague Bleu d'Auvergne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutscher Jagdterriere, mit Welpen, Kürzel DJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, Terriere, in Klammern Erdhunde. Grifo Cordhals, Gruppe 7, Vorstehunde. Hier sieht man eine Gruppe von Rhodesian Ridgeback, Ursprungsland Südafrika, Gruppe 6, Sektion 3, Verwandterrassen. Deutsch Stichelhaar, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Bayerischer Gebirgsschweisshund, Kürzel BGS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Slowakischer Raubart, Kürzel SHS, Ursprungsland Slowakei, Gruppe 7, Vorstehunde. Niederlaufund, Luzernfarben, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde, in diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Deutsch Stichelhaar, Kürzel DJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Irish Terrier, Ursprungsland Irland, Gruppe 3, Terriere. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Spinone Italiano, Ursprungsland Italien, Gruppe 7, Vorstehunde. Tiroler Bracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Englisch, Cocker Spaniel, Grossbritannien ist das Ursprungsland, gehört zu der Gruppe 8. Sektion 2, der Stöberhunde. Tscheski Fusek, oder Böhmisch Raubart, Ursprungsland Tschechien, Gruppe 7, der Vorstehunde. Lakeland Terrier, Ursprungsland Grosbritannien, Gruppe 3, der Terriere. In Klammern gehört zu den Erdhunden. Westfälische Dachsbracken, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Talmatiner, Ursprungsland Kroatien, Gruppe 6, Sektion 3, Verwandte Rassen. Heide Terrier, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere. Hunde gehört im Augenblick nicht zu den von der FC anerkannten Hunderassen. Deutsch-Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Hanno-Wärscher Schweisshund, Kürzel HS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. In verschiedenen Haarfarben ersichtlich. Flat-Coated Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Pointer, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 7, Vorstehunde. Hier in verschiedenen Farbvariationen. Petit Passat, Kiffau-Vendieu, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Irish Terriere, Ursprungsland Irland, Gruppe 3, Terriere. Tiroler Bracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Maggiar Vizla, Kurzhaarig, Ursprungsland Ungarn, Gruppe 7, Vorstehunde. Westsibirischer Laika, Gruppe 5, Sektion 2, Nordische Jagdhunde. Kleiner Münsterländer, Kürzel KLM, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Kürzel Bracke, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutscher Jagdterriere, Kürzel DJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Niederlaufhund, Schwyzfarben, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Deutsch Strathar, Kürzel DD, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Altdänischer Vorstehund, Ursprungsland Dänemark, Gruppe 7, der Vorstehunde. Englisch Cocker Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. In diesem Fall handelt es sich um einen Welpen. Deutsch Kurzhaar, in das Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. In diesem Fall handelt es sich um verschieden gefärbte Welpen. Parson Russell Terrier, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Niederlaufhund, Luzernfarben, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Hier sieht man einen Welpen. Foksterrier, Rauhaarig, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, Erdhunde. Slowakischer Raubart, Kürzel SHS, Ursprungsland Slowakei, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Lakeland Terriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, Erdhunde. Jack Russell Terriere, Grosbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, Erdhunde. Weimaraner, Kurzhaarig, Kürzel W, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Weimaraner, Langhaar, Kürzel W, L, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Niederlaufhunde, Niederlaufhunde, links, weniger sichtlich, Thurgau Farben und rechts, Bernfarben. Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion Laufhunde. Dackel, Teckel, Dachshund. Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, in Klammern, gehört zu den Erdhunden und hier sieht man ein Exemplar Langhaarig. Tiroler Bracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Chesapeake Bay Retriever, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Niederlaufhunde, Niederlaufhunde, Schweiz, Schweiz, Farben, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Deutsch Langhaar, Kürzel DL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Englisch Kocker Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Beagle, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Flat Coated Retriever, Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Maggiar Vyschla, Drahthaarig, Ursprungsland Ungarn, Gruppe 7, Vorstehunde. Berner Laufhunde, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Hier in einer heilen Farbvariante. Nova Scotia Duck Tolling Retriever, Kurzgesagt Toller, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Deutsch Langhaar, Kürzel DL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Welsch Springer Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Stöberhunde. Grifo, Grifo, Korthals, Gruppe 7, Vorstehunde. Golden Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Deutsch Strathar, DED, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Hannoverscher Schweisshund, Kürzel HS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Steirische Rauhaarbracke, Paintinger Bracke, auch genannt, aus Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Erdail Terriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere. Dackel, Teckel, Dachshund, kann dieser Hund genannt werden. Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, der Dachshunde, in Klammern gehört zu den Erdhunden. Und hier sieht man die glatthaarige Haarvariante. Deutsch Langhaar, Kürzel DL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Serbische Bracke, Ursprungsland Serbien, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Irish Setter Irland, Gruppe 7, Vorstehunde. Cifon Bleu de Cascogne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Epaniel Breton, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Vorstehunde. Welch Springer Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Englisch Kocker Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Dalmatiner, Ursprungsland Kroatien, Gruppe 6, Sektion 3, Verwandterassen. Hannoverscher Schweisshund, Kürzel HS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Englisch Setter, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 7, Vorstehunde. Hier in verschiedenen Farbvariationen. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Konski Polski, Ursprungsland Polen, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Westfalen Terriere, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, Terriere. In Klammern gehört zu den Erdhunden und ist im Augenblick von FC keine anerkannte Rasse. Klammern, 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 Rasse, Sektion 3, Sektion 3, Sektion 3, Laufhunde. Adieu, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Magiar Vichla, Kurzhaarig, Ursprungsland Ungarn, Gruppe 7, Forstehunde. Braque Bleu d'Auvergne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Forstehunde. Pudelpointer, Kürzel, PP, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Bayerischer Gebirgsschweisshund, Kürzel, BGS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel, DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Grosser Münsterländer, Kürzel, GM, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Westsibirischer Laika, Gruppe 5, Sektion 2, Nordische Jagdhunde. La Cotto Romagnuulu, Ursprungsland Italiano, Gruppe 8, Sektion 3, Wasserhunde. Brac, Francais, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Forstehunde. Brandlbracke oder Vieräugel, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Schweizer Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Dackel, Teckel, Dachshund, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Grifo, Bleu, Ducascogne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Grifo, Korthals, Gruppe 7, Forstehunde. Lakeland Terrier, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Grifo, Korthals, Gruppe 7, Forstehunde. Springer Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Drennsche Patrishund oder Drennscher Hühnerhund. Ursprungsland Holland, Gruppe 7, Forstehunde. Berner Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Rothesin Ritschbeck, Ursprungsland Südafrika, Gruppe 6, Sektion 3, Verwandterassen. Niederlaufhund, Durkaufarben, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Foksterrier Glattarig, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Deutsch Stichelhaar, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Deutsche Bracke, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Deutscher Wachtelhund, Kürzel TW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Springer Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Englisch Cocker Spaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Fox Terrier, Glattarig, aus Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, Erdhunde. La Cotto Ramognolo, Ursprungsland Italien, Gruppe 8, Sektion 3, der Wasserhunde. Curly Coated Retriever, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Weimeraner Langhaar, Kürzel WL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Gonsi Polski, polnischer Laufhund, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Brandlbracke, oder Vieräugel, aus Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Slowenski Kopov, aus der Slowakei, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Tiroler Bracke, Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Englisch Cocker Spaniel, Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Deutscher Jagdterriere, Kürzel D, JT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Golden Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Pudel Pointer, Kürzel PP, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Irish Terriere, Ursprungsland Irland, Gruppe 3, der Terriere. Jura Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Irish Terriere, Ursprungsland Irland, Gruppe 7, Vorstehunde. Parc Bleu d'Auverne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, der Vorstehunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutsch Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Lackotto Romagnolo, Ursprungsland Italien, Gruppe 8, Sektion 3, Wasserhunde. Pudel Pointer, Kürzel PP, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Konzi Polski, polnischer Laufhund, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Niederlaufhund, Bärenfarben, als Besonderheit rauhaarig, gehört zu der Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Westfalen Terrier, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden und ist im Augenblick noch keine von FC anerkannte Rasse. Italienische Bracke, Seguccio Gravin, Ursprungsland Italien, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Deutscher Jagdterriere, Kürzel TJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Etpaniel Breton, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, der Vorstehunde. Petit Passat Griffon Vendieu, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Tiroler Bracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Grosser Münsterländer, Kürzel Gm, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Berner Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Heideterriere, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, ist im Augenblick keine von FC anerkannte Hunderasse. Dackel, Teckel, Dachshund, so kann man den Hund nennen. Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, der Dachshunde, gehört zu den Erdhunden. Und man sieht ihn hier in der rauhaarigen Haar-Variation. Passat Wurf de Bretagne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Deutsch-Stratar, Kürzel DED, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Petit Passat, Kürzel Dachshund, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Heideterriere, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, ist im Augenblick keine von FC anerkannte Hunderasse. Griffo Korthals, Gruppe 7, der Vorstehunde. Grifo Korthals, Gruppe 7, der Vorstehunde. Gonsi Polski, polnischer Laufhund, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Bordeterriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Deutsch-Kurzhaar, Kürzel DK, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Gordonsetter, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 7, Vorstehunde. Alpenländische Dachsbritannien, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Bochselin, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Spinone Italiano, Ursprungsland Italien, Gruppe 7, Vorstehunde. Rothesin-Ritschbeck, Ursprungsland Südafrika, Gruppe 6, Sektion 3, Verwandterrassen. Lakeland Terriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Deutscher Jagdterriere, Kürzel DJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Und hier glatthaarig mit brauner Farbe. Maggiar Vyschla, kurzhaarig, Ursprungsland Ungarn, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutsch-Kurzhaar, DK, ist das Kürzel, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Links Jura-Laufhund, rechts Schweizer Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Englisch-Kockerspaniel, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde, hier in verschiedenen Farbvariationen. Dackel, Teckel, Dachshund, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, der Dachshunde, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Flat-Coated Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Nova Scotia Duck Tolling Retriever, kurzgesagt Toller, Gruppe 8, Sektion 1, der Apportierhunde. Englisch-Kockerspaniel, Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Deutsch-Langhaar, Kürzel DL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutscher Wachtelhund, Kürzel DW, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 8, Sektion 2, der Stöberhunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Drenscher Patrishund, oder Drenscher Hühnerhund, Ursprungsland Holland, Gruppe 7, Vorstehund. Drenscher Patrishund, Chesapeake Bay, Retriever, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Pudelpointer, Kürzel PP, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehund. Berner Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Niederlaufhund, Bärenfarben, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Prak, Franci, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Vorstehunde. Prak, Franci, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 7, Vorstehund. Alpenländische Dachsbracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Gonsi Polski, Polnischer Laufhund, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Weimeraner, Kurzhaarig, Kürzel W, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, der Vorstehunde. Westfälische Dachsbracke, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Brandlbracke, oder Vieräugel, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Links ein Kernterriere Welpe, aus Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere Dachshunde. In Klammern, gehört zu den Erdhunden. Rechts eine steirische Rauhaarbracke, beziehungsweise Paintingerbracke, Ursprungsland Österreich. Auch ein Welpe. Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Barbet, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 8, Sektion 3, Wasserhunde. Deutscher Jagdterriere, Kürzel DJT, Glatthaarig, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Hannoverscher Schweisshund, Kürzel HS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Und zwar handelt es sich hier auf dem Bild um zwei Welpen, verschieden Farben. Westfalen Terriere, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, gehört in Klammern zu den Erdhunden und ist eine von den FC noch nicht anerkannten Rassen. Deutschlands Jagdterriere, Kürzel DJT, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Niederlaufhund, Luzernfarben, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Foksterriere, Rauhhaarig, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Foksterriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Luzerner Laufhund, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde und Ursprungsland Schweiz. Jura Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Weimarer Laufhund, Langhaar, Kürzel WL, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Foksterriere, Glatthaarig, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Berner Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Griffo Korthals, Gruppe 7, Vorstehunde. Steirische Rauhaarbracke, oder Paintingerbracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Bayerischer Gebirgsschweisshund, Kürzel BGS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Zwei Welpen, und zwar links ein Kopow, Slowenski Kopow, Ursprungsland Slowakei, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Und rechts ein Welpen, Griffo Bleu de Cascogne, Ursprungsland Frankreich, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Grosser Münsterländer, Kürzel G.M., Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Deutschkurzhaar, Kürzel D.K., Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Vorstehunde. Springer Spaniel, Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 2, Stöberhunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Foksterriere, Rauhaarig, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Deutscher Jagdterriere, Kürzel D.J.T., Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Westfalen Terrier, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 3, der Terriere, gehört in Klammern zu den Erdhunden und ist eine von der FCI, noch nicht anerkannte Rasse. Parson Rössel Terrier, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, der Terriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Jura Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, der Laufhunde. Luzerner Laufhund, Ursprungsland Schweiz, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde. Kleiner Münsterländer, Kürzel KLM, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Bayerischer Gebirgsschweisshund, Kürzel BGS, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Alpenländische Dachsbracke, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 2, Schweisshunde. Dackel, Teckel, Dachshund, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 4, Dachshunde, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Drei Welpen von links nach rechts, links Flatcoated Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. In der Mitte, Irish Setter, Ursprungsland Irland, Gruppe 7, Forstehunde. Rechts, Slowakischer Raubart, SHS, Ursprungsland Slowakei, Gruppe 7, Forstehunde. Kleiner Münsterländer, Kürzel KLM, Ursprungsland Deutschland, Gruppe 7, Forstehunde. Labrador Retriever, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 8, Sektion 1, Apportierhunde. Bordeterriere, Ursprungsland Grossbritannien, Gruppe 3, Daterriere, in Klammern, gehört zu den Erdhunden. Westsibirischer Laika, Gruppe 5, Sektion 2, Nordische Jagdhunde. Brandlbracke oder Vieräugel, Ursprungsland Österreich, Gruppe 6, Sektion 1, Laufhunde.